Trett mi nìt ùff d'Éier. Es gìbt nur einer, Mann, du weischt es. Also weischt du, de Meischter. Big Boss Entertainment. Big Boss Entertainment. So, haben wir es geschafft. Eben Durchkater. Du schaffst das, Omi. Du schaffst das, Bitches. Oh shit. Kater, was ist passiert, Mann? Scheiße. Muss ich ein bisschen hocken. Ah, Bitches. Bro, kannst du schnell deine doppelte Dings ausmachen? Kann ich dich fahren? Ah, nein, du bist schwer. Ich dir mal deinen Stuff retten. Wer ist der Glatzkopf? Du bist der, der mich etwa aus. Du hast mich dann beklaut, Mann. Tarek hat mich nicht. Was willst du? Der hat mich beklaut. Steh schnell auf. Ich will am Ende zurück. Hat dich beklaut? Willst du grad wieder gehen schlafen in dem Fall, ne? Ich kann dich schon wieder in den Schlaf schicken, wenn du willst. Warte, Ja, sofort. gib mir schnell mein Messer. Schau, wie seine Bitte. Hast du ein Zähne Messer von mir? Retter. Und schau, wie sie sich versteckt hinter seinem grossen Brüstchen. Warte, ich bin da gerade. Ich hocke im Rollstuhl, du ziehst dein Messer und mir siehst ich Angst. Grosses Fucking Gerücht. Pussy Boy. Mann. Fuck you, Glatzkopf. Ja, was ist der Plan, außer rumliegen? Und anstatt Merci zu sagen, weißt du, Hey, ich komme rauf, liege eine Stunde dort in der Wüste am Boden, passe auf seinen Arsch auf und treibe irgendeinen auf, Mann, der so gutmütig war und uns noch hilft und Auto gibt und hure Sachen. Anstatt nicht kein Merci, nichts. Das Erste, was er sagt, ist mi, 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 mi. Naja, Bitch, merci ass. vielmals, Tarek. Tschüss. Bye, Felicia. Oh Mann. Das soll mir zeigen. Ist das alles? Wir reden nicht mit dem Tyrik. Wenn er irgendetwas alles sagt, gesehen? Dann sagst du mir's. Nein, ich rede nicht mit ihm. Wenn er irgendetwas mir will sagen, dann soll er mit dir reden. Oh, weißt du was, Tarek, Bro? Mein Auto ist. Ja, ist nicht dabei. Ja. Paco, wo ist dein Auto? Mit der Garage. Ah, der Schau, Paco. da sind wir. Ah, der Alter, willst du Paco mich bist verarschen? du. Hast du gesehen, dort hinten ist Medical? Schon? Ja, ist jetzt gerade im Dienst gefahren, aber du mir aus. Ich gehe jetzt TCS. Kannst du mit TCS stellen? Hey, Paco. Look, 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 look. Ey, hörst du das? Wie eine Pflege so zzzz. Ja, Jungs, ich hab. Wo ist dein Auto, Paco? Ja, ich muss zur nächsten Garage. Schon gut. Nein, Garage ist da unten, komm, da unten. Komm, ich kannst du fahr raus. dich. Komm. Ah, unten hat's auch eine Garage, ja. Ist der nicht? Bro, fick mich nicht. Der ist doch vor im Rollstuhl gewesen. Jetzt säckelt er wieder rum wie ein neugeborenes Baby. Hä? Hallo! Ich schwöre, wie das geht. Bei dem hier kannst du, glaub, das Auto rauslassen. Oha, Mann, wie geil ist hier, Junge? Könnten wir eine Hurenparty machen? Ich bin beisammen, ich kann fahren. Die wichtigen Leute hocken hängen, ihr raucht schnell rein, hängen auf entspannt. Der wichtigste Platz ist der Beifahrer. Der macht Musik. Wir Wieso können ist Musik der, hören. wieso ist denn der Präsident immer hängen? Ja, mach Musik unbedingt. Hola, señora. Oh ja, Ich nehme noch Tankmost, laufe gegen meinen Bagger runter, schaue, wie das ist und dann höre ich auf. Das hat keinen Wert.